Sind Sie mal in Bad Segeberg, dann kommen Sie uns besuchen. Im Sägewerk Bad Segeberg zersägen wir gern Buchen. Das Sägewerk Bad Segeberg sucht wirklich seinesgleichen. Im Sägewerk Bad Segeberg zersägen wir gern Eichen. Im Sägewerk Bad Segeberg zersägen wir gern Fichten, die wir dann hier im Sägewerk schön aufeinander schichten. Im Sägewerk Bad Segeberg zersägen wir gern Tannen. Im Sägewerk Bad Segeberg gibt's auch mal kleine Pannen. Das Sägewerk Bad Segeberg ist unser ganzer Stolz. Im Sägewerk Bad Segeberg gibt's viel zersägtes Holz. Das Sägewerk Bad Segeberg ist der totale Bringer. Im Sägewerk Bad Segeberg hat niemand mehr 10 Finger. Hey!